Heute mache ich ein Tutorial zu diesem Look für Halloween. Jigsaw ist am Leben. Oh mein Gott, ich habe Angst vor mir selber. Oh Gott, ich darf nicht Spiel gucken. Ja. So ist es jetzt am Ende geworden. Eigentlich hätte ich diese Dinger gar nicht aufmachen müssen. Habe ich auch so in Natura. Ja, oh Gott. Ja, ich hoffe, das Tutorial gefällt euch. Also ich habe mir sehr viel Mühe gegeben und ich glaube, das ist auch ganz gut jetzt geworden. Ich werde das Ganze ein bisschen mit Musik unterlegen, weil sonst dauert das Video wieder 30 Minuten. Also es musste leider wieder geschnitten werden. Ich hoffe, ihr seid nicht sauer, aber sieht das nicht einfach geil. Ja, so werde ich zu Halloween gehen. So, meine Lieben. Ja, viel Spaß. Tschüss.